Talblick von Eva K. Kühn Ich habe von manchem Gipfel geschaut, Zuhause und auch in der Ferne. Ich hab mich an jedem Talblick erbaut, Seeweiten und Wiesen so gerne. Stand auf dem Großglockner vorm Gletschereis, Sah Bergketten der Appalachen. Doch können das Herz und die Seele mir heiß Nur jene Erfahrungen machen, Bei denen die Gipfel ich kletternd erstieg, Wie den kleinen Gammrich bei Dresden, Wo ich schwitzend oben stand, Schaute und schwieg, Und die Herbstsonne glitt gegen Westen.